Vierter Stock. Bern ohne das Tier kann man sich gar nicht vorstellen. Es läuft über das Wappen, kommt im Namen vor und am unteren Ende der Altstadt, da leben sie sogar. Und Bern ohne Bär ist fast undenkbar. Aber warum das BernerInnen schon so lange obsessed sind mit diesen Bären und wie sie einmal sind abhanden gekommen, das erzähle ich dir jetzt. Warum das die Stadt diesen Namen trägt, ist nicht so ganz klar. Eine Legende besagt, dass der Bär das letzte Tier war, das auf einem Stück Wald gejagt wurde, bevor der Wald dann abgeholzt und die Stadt darauf gebaut wurde. Andere Legenden besagen, dass es vom keltischen Wort Berna stammt, was Schlucht bedeutet, oder dass es einen Zusammenhang hat mit der norditalienischen Stadt Verona. Seit Anfang des 13. Jahrhunderts wird die Stadt aber sowieso Bern genannt. Und der Bär prägt das Wappen dieser Stadt. Der Bär als Symbol der Stadt hat sich dann durchgesetzt. Und seit dem 16. Jahrhundert leben hier Bären. Bis zum Ende des 18. Jahrhunderts. Dann haben nämlich die Franzosen die Stadt angegriffen und im Zug von dieser Eroberung haben sie auch noch gerade unsere Lieblingstiere mitgenommen. Zum Glück hat ein Waadtländer dann im Jahr 1810 der Stadt zwei Bären geschenkt. Und von dann an haben die Bären in der Berner Altstadt gelebt und seit 2009 hier im Bärenpark. Welches ist dein Lieblingsort in Bern? Schreib es uns in die Kommentare.